Papa. Clumsy. Patrick. Meister Winslow. Hallo Grace. Schlumpf, Schlumpf, Schlumpf. Ist das Blue? Ist der riesig. Wow, ich möchte nicht der Storch sein, der den Karl gebracht hat. Was für ein Nervenkitzel das für euch alle sein muss. Bitte keine Fotos. Das ist Beauty. Eitelschlumpf. Was macht ihr denn hier? Schlumpfine, wo du stibetzt? Stimmt, was? Entschlumpft vom grässlichen Gargamel. Wenn wir ihn finden, finden wir sie. Das dürfte nicht schwer werden. Er ist jetzt ein großer Star. Er ist in Paris. Was? Ja, ich rufe den Hundesitter an. Du holst Blue's Reisepass. Ja, eine Rettungsmission. Ich komme auch mit. Ihr könnt jede Hilfe gebrauchen. Moment mal. Blue's Reisepass? Wir können doch nicht einfach mal so nach Paris fahren. Okay. Das ist eine Gegenstimme. Wer stimmt mit Ja? Ich. Oh ja. Natürlich. Oh la la.